Sprechen alle Deutsch? Wir fangen an. Seminar gegeben, Lieder der Heiligen oder Lieder der Weichschamers. Und ich habe mir gedacht, weil ich so viel Inspiration aus diesen Liedern gezogen habe und immer noch ziehe, war mir ein Anliegen, dass wir einfach versuchen, gewisse Lieder der Heiligen über diese 3 Tage jetzt genauer zu untersuchen. Es nicht irgendwie in die völlige Esoterik zu gehen, sondern wirklich schauen, was sind wichtige Lieder, die uns helfen, die auch bestimmte Prinzipien verkörpern. Ich habe mein letztes Seminar gemacht über grundlegende Basiswissen, Einheiten, sage ich jetzt mal. Es gibt kein besseres Wort für Tattva. Ich habe das bestimmt schon gehört, Guru-Tattva, Nama-Tattva, Krishna-Tattva, Radha-Tattva. Tattva bedeutet eine Wissensgebiet, eine Wissenseinheit. Und es ist da wichtig, dass wir verstehen, dass es viele, viele Wissensgebiete gibt. Und glücklicherweise haben uns die großen Säle, die hier waren, actually vor kurzem, 500 Jahre ist keine lange Zeit im Kosmos, vor 500 Jahren war Roger Cannavini bei uns. Seine Beigesetzten haben eigentlich nichts anderes gemacht, als uns ihre Barmherzigkeit überlassen. So, die hatten es nicht möglich ist, ein Liederbuch zu schreiben. Die hatten es auch nicht wirklich möglich, jetzt Meisterwerke zu verfassen, wie halt jeder Schriftsteller seine Deadline erhalten muss, sonst hat er keinen Verleger mehr oder was weiß ich. Sondern wir haben das einfach nur als einen Grund gemacht, die waren selber was. Das heißt, sie waren in einer Haltung, dem, was Salomon schon gesagt hat, allen zu dienen. Und deshalb haben sie diese Lieder aufgeschrieben, um uns ihre Verwirklichung zu schenken. Man muss sich vorstellen, es ist wie Weihnachten und Geburtstag auf einmal. Das ist ein großes Geschenk, das wir von den Heiligen bekommen haben. Sie haben genau gewusst, das heißt auch, dass große Sachen, wo sie die Fähigkeit haben, in die Vergangenheit gar kein Widerschauen, aber auch in die Zukunft zu schauen. Und Rupa Goswami, vor allem die 6 Goswamis von Vrindavan, haben uns ein wahnsinniges literarisches Werk hinterlassen, wo wir sehr viele Inspirationen rausziehen können. Ich habe mir gedacht, es wäre schlau, dieses Seminar aufzubauen nach diesen verschiedenen Wissenseinheiten, nach diesen verschiedenen sogenannten Tattvas, wie gesagt, Wissensgebiete. Und das allererste Wissensgebiet, das Sie schon uns kennen, ist Guru-Tattva. Wie wichtig der spirituelle Meister ist im Leben. Nicht auf der Ebene eines Persönlichkeitskultes und einer völligen blinden Nachfolgerei eines Lehrers, sondern warum ist ein wahrer spiritueller Meister wichtig? Und da gibt es Songs zuhauf. Es gibt viele Lieder. Der Guru Salomon hat jetzt gerade gesagt, er hat mir empfohlen, gewisse Lieder anzufangen. Ich hätte jetzt diese 3 Lieder geplant, ich habe schon mal wie lange Zeit dabei. Ja, war ganz inspiriert Shigu Charanatma. Dieses sehr bekannte Lied von Srinivasa das meint. Mal, das ist mehr von Israel, das haben sie irgendwo eine Filiale gesungen, durch die der Frau eine 3 Sekunden Misse, das war immer schön, das durch die Frau zu singen, das ist schön. Das ist so ein ganz bekanntes Lied, wo man sein Herz für seine spirituelle Mannschaft nahelegt. Ich habe dann auch noch gedacht, wow, wir singen es echt nur für Frau. Als ich dann am Radakon kam, haben jeder das gesungen. Das universales Lied, Srinivasa kam, das Thakur war kein ISKCON-Devotee, der ist nur für ISKCON geschrieben hat oder für eine bestimmte Gruppierung, sondern das sind universale Weisheiten, die im Christentum passen, die zu Buddha passen, zu jedem Lehrer passen. Keine Glorifikation des spirituellen Lehrers. Das wäre der Song, wo man mal reingehen könnte, weil der ist richtig tief. Da steckt wahnsinnig viel drin.
Aber Gurudev hat gesagt, ich soll anfangen mit Jayarada Madhava. Aus einem bestimmten Grund. Denn, ja, singen wir das nicht einfach. Und dann werde ich euch sagen, warum Srila Sadhguru das gesagt hat, dass er mit Jayarada Madhava anfangen soll. Das ist ja gar nichts mit dem Guru zu tun hat, aber er hat mir da ein wichtiger Punkt mit auf den Weg gegeben. Und ich denke, es wird jedem gleich klar, um was es geht. So Srila Prabhupada hat mir damit immer angefangen, seine Klassen zu geben. Als ich zu Srila Sadhguru kam, hieß es dann Jayarada Madhava, sondern Jayarada Mohana. So, jeder von uns strebt dem endlichen Ziel entgegen, reine Gottesliebe zu erreichen, Prema. Und jede Seele hat ihren Ishtadeva, ihre persönliche Form Gottes. Aber Manitou sind allgemeine Begriffe. Und jetzt soll man eine Spezifik geben, Gott noch mehr innige Namen geben. Ja, der Shyam-Sundar. Shyam-Sundar ist ein sehr, sehr spezieller Name für Krishna, für Gott. Gopal, Govinda, Gopinath, you name it. Es gibt Millionen Namen, es gibt Millionen Seelen. Und mir war das auch nicht so richtig klar, als ich lange Jahre mit Krishna-Bewusstsein anfing, dass eigentlich jeder seinen Ishtadeva, jeder hat seine persönliche Beziehung zu Krishna, zu Gott. So, das fand ich sehr interessant und jeder kriegt es mit sich aus. Viele Leute singen dann Jayarada Madhava. Srila Prabhupada war sehr eng mit Madhava, alle Madhava verbunden. Viele singen Jayarada Shyam-Sundar, Radha Shyam-Sundar. So, da äußert sich dann das Herz eines jeden zu seinem geliebten Gott. So, ich werde jetzt Jayarada Mohana singen, weil da liegt mir sehr am Herzen, aber Radha Madhava, Radha Mohana, es ist Krishna, der gemeint ist. Und ich werde gleich darauf eingehen, warum wir mit dem anfangen. Wir können, denke ich, singen und wir singen es gemeinsam. Ich hoffe, einfach ein schöner Einstieg für das Seminar. Ich gehe gerade mal kurz raus und beginnt das da. Das ist eine Strafe, sagst du mir. Also,
So, schnell sag mal, ich ja gut. Das sagt, es soll mit dem anfangen. Das passt doch wirklich sehr gut. Ich habe heute ein Gespräch gehabt mit einer jungen Frau, die mit dem Gedanken spielt, Pannennamen einzunehmen, eine Einweihung zu nehmen in den heiligen Namen Krishnas. Und sie war sich nicht sicher. Jeder kennt das. Da geht schon gut man sagt in Klammern, man hat da schon ganz schön das Bedenken, der Geist kommt und hui, dann soll ich das machen? Schon ein Schritt. Ist ein Schritt, ist kein Geist, oh mein Gott, soll das eigentlich? Und ich habe dann gedacht, ja, ich gehe jetzt einfach mal zu ihr, ich kenne sie und sage ihr was. Und ich habe zu ihr gesagt, was willst du? Was magst du? Was willst du erreichen, indem du dieses wunderbare Geschenk von Srila Sadhu bekommst? Was willst du denn? Was willst du erreichen? Muss es nur cool sein und eingeweiht werden? Okay. Oder magst du wirklich, was willst du? Kannst du mit dem Namen Krishna was anfangen? Ist das dein Verständnis? Trifft sich das mit deinem Verständnis von deinem Gottesbild? Weißt du, dass du mit diesem Namen Krishna erreichen kannst? Reicht es dir oder bist du lieber ins Nirvana, ins Brahmajyoti, kein Urteil, sondern jede Seele strebt nach seinem Wünschen, ihrem wirklichen Ziel. Ja. Kannst du jetzt damit was anfangen, dass dein Ziel ist, gerade an Krishna zu sein? Hat sie ja gesagt. Hat sie gesagt, so. Kein Problem. Es sind immer so viele Leute auf dem Planeten, die das geben können. So, wenn du mit dem was anfangen kannst, was willst du? Und sie hat gesagt, ich möchte Gott lieben und alle Lebewesen. Das war ihre Antwort. Perfekt. Und das ist genau das, was der heilige Name bewirkt. Das heißt in den Schriften, der heilige Name, wenn du ihn chantest und ohne Obhut, völlig in die Obhut eines spirituellen Meisters. Und wenn du den Namen chantest, von einem spirituellen Meister, führt es dich zu reiner Primo. So dieses Prinzip des Gurus, das ja mir halt schon behaftet ist, aber ich sage es trotzdem, des Gurus, hat Bewandtnis, weil Krishna das so will. Punkt. Das ist so. Er selber hat uns zweimal das Beispiel gegeben. Einmal als er selber, Sandipani, Krishnas Gurudev, und ich war Prabhupada Chaitanyas Gurudev. So beide haben uns gezeigt, dass es schlau ist, sich einem spirituellen Lehrer anzuvertrauen. So, und wenn das wahr ist, dass das das Ziel ist, jetzt stellt sich die Frage, welche Form Gottes willst du haben? Welche Form Gottes spricht dein Herz an? Und wir haben zwei Möglichkeiten, uns die Maharshas sagen. Auf zwei Möglichkeiten können wir uns Krishna, Gott nähern. In ehrfurchtsvoller Haltung, Aishwarya, im Bhav nennt man das. Aishwarya, Ehrfurcht, im Bhav, Emotionen, Haltung. Oder Madhurya, im Bhav. Sweetness, Lieblichkeit, Süße. Und deshalb hat Srila Gurudev gesagt, wir sind Nachfolger von Srimad Mahaprabhu, Sri Chaitanya, und Prabhupada hat das eingeführt. Jaya Dha Madhava Kunja Vihari. So, mit diesem Satz sagt alles aus, was eigentlich das Ziel ist, wenn du bei einem Gaudiya Vaishnava oder überhaupt in einer Gemeinschaft Vaishnavas, die Lord Chaitanya nachfolgen, wie weiß ihr, der Lord Chaitanya ist? Okay, Lord Chaitanya ist eine Inkarnation Gottes, Krishnas, der vor 500 Jahren erschienen ist. Aber auch da werden wir drauf eingehen, im Laufe des Seminars. So, die Bhakti-Tradition richtet sich in diese spezielle Linie. Es war niemals, gab es eine Zeit, als so ein Geschenk der Menschheit gemacht wurde. Mahaprabhu war der Erste, Srimad Mahaprabhu, Lord Chaitanya, war der Erste, der diese Art der Gottesliebe uns offenbarte. Und dann das Schwadaras. Es gibt keine höhere Liebe, die man zu übertragen kann, als die der Einwohner von Vrindavan. Die Krishna nicht lieben, weil er Gott ist, sondern die Krishna lieben, weil er einfach liebenswert ist.
Da ist kein Schrankenmensch. Das hat man gesagt, we have to forget that Krishna is God, to love him dearly, um ihn mit ganzem Herzen zu lieben. So, diese zwei Ausrichtungen gibt es und Bhakti, Gaudiya Vaishnava Bhakti, diese Bhakti, diese Hingabe, geht in Richtung Madhurya Bhakti. Liebevolle Hingabe, in Liebe, Love in Action, Liebe in Aktion. So, und diese Art der Liebe richtet sich an eine ganz spezielle Art und eine ganz spezielle Form von Krishna. Jai Radha Madhava Kunja Vihari. Welche Art Gott ist das? Welcher Krishna ist das jetzt? Ist er mit den 4 Händen auf dem Vaikuntha-Planeten in Allmacht? Ist Krishna in Dwaraka? Ist Ramachandra? Der eigentlich ist Ramachandra Krishna? So gibt es ganz viele Verwechslungen, aber Srila Gurdev hat gesagt, ich soll mit dem Lied anfangen, dieses Lied macht ganz klar, um welchen Krishna es geht. Es geht um den Krishna, der in den Hainen von Vrindavan spielt. Jai Radha Madhava. Madhava ist ein ganz, ganz süßer Name Krishnas, Madhava. Jai Radha Madhava, er sei gepriesen, der liebste Herr von Radhika. Radharani ist die ewige Beigesellte Krishna. Krishna ist nie allein, der langweilig. Krishna ist immer im Beisein von Radha. Radha ist, wenn man sich vorstellt, das größte Glücksgefühl, das Krishna jemals besaß. Das ist Radhika. Kann man was Herzen, das ist Radhika. Das ist ihre Form. Reine Liebe. So. Radha Madhava, Kunja Vihari. So, jetzt ist jetzt deutlich, welcher Krishna ist. Das ist Krishna, Kunja Vihari. Der in den Kunjas der Vihari ist. Vihari heißt ganz geliebter. Kunja ist diese Waldlaube, die man am Dorf aufgebaut haben. Diese Leute das Essen stellen vor draußen und das jetzt mit Blumen geschmückt ist. So eine Laube, weil der Eitel spricht von einer Waldlaube, von einem Hain. Waldhain. So. Kunja Vihari. Dieser Krishna, der ist für uns verehrungswürdig. Kunja Vihari. Jai Radha Madhava, Kunja Vihari. Aber es langt nicht nur, dass wir wissen, okay, das ist jetzt eine Art Gott, der in den Hainen von Vrindavan spielt, sondern dieses Lied zeigt uns sogar noch mehr Attribute. Was wir für einen Krishna wollen, oder welchen Krishna wir uns ausgesucht haben, den wir lieben wollen. Gopi Jana Vallabha Girivara Hari. Gopi Jana Vallabha. Prabhupada hat dieses Lied zu allen Menschen gesungen. Da war nichts von mir, oh je, ihr seid alle nicht qualifiziert, ich bin es nicht qualifiziert. Prabhupada hat das Lied immer gesungen. Gopi Jana Vallabha. Krishna, der Geliebte aller Gopis. Gopi Jana. Gopis sind die Gopis, Jana sind alle, die zu den Gopis gehören, und Vallabha, wer will. Er ist ganz geliebt, und ganz herzensgeliebt. So, Gopi Jana Vallabha Krishna ist der Geliebte aller Gopis. Und allein in dem Satz Gopi Jana Vallabha steckt eigentlich die ganze Bhakti-Philosophie drin. Schauen, Teil des Diksha-Mantras, den man bekommt in der Bhakti-Tradition. Gopi Jana Vallabha wird ein Gopa-Mantra, nennt man das, hört damit auf. Gopi Jana Vallabha, dort heißt dann Vallabhaya Swaha. So, man meditiert über diese Form Krishnas, der Geliebte der Gopis ist, und das ist der Zenit der Prema. Die Gopis haben die höchste Liebe innen. Sie sind diejenigen, die Krishna über alles lieben. Sie lassen alles stehen und liegen und rennen manchmal mit der Hose über den Kopf und mit dem T-Shirt immer an den Beinen in den Wald, weil sie die Flöte Krishnas haben. So, Gopi Jana Vallabha, dieser Krishna, der Geliebte aller Gopis. Und den findet man auch wiederum, das ist ganz deutlich, das ist Krishna in Vrindavan. Gopi Jana Vallabha kann nicht vierarmige Krishna sein, der in Vaikuntha verehrt wird von den Veden, wo Brahma Gebete darbringt, wo Ganesh Gebete darbringt, sondern dieser Krishna spielt die Flöte in Vrindavan und alle Gopis lieben ihn. Gopi Jana Vallabha, Girivara Hari. Girivara Hari, Krishna ist derjenige, der mit seinem linken Hand und den kleinen Fingern den Govardhan hat wunderschön erklärt, was
was Govardhan bedeutet. Unsere spirituelle Identität erheben, weiterhandeln, von Govardhan, die spirituelle Sinne zu erheben, unsere spirituelle Identität zu erheben. Dieser Krishna. Nach diesem Krishna, nach der Liebe zu diesem Krishna, streben wir Gopijana Varma, Giri-Varadhari. Noch mehr wird beschrieben. Es wird noch klarer alles Krishna. Was für Eigenschaften er hat. Allein über diese Linie könnte man jetzt, wenn man mehr noch auf dem Kasten hätte, wie ich, also wenn man noch tiefer in die Bhakti drin wäre, da könnte man jetzt schon noch eine ganze Lecture, einen ganzen Vortrag geben. Was ist Giri-Varadhari? Jeder kennt es, viele kennen die Geschichte mit dem Govardhan, der Guru hat es jetzt erklärt, als Krishna den Hügel hoch, weil Indra so wütend war, weil sie nicht mehr verehrt haben, hat er gesagt, so, euch schicke ich jetzt tonnenweise Regen. Und Krishna hat einen Hügel hochgehalten und die Vrindavan entlang. Es ist nur, weil er mal rein verehrt hat, das ist nicht toll. Das machen wir jetzt auch, wenn wir halten jetzt wieder Strecke wurde, dann werden die anderen auch wieder Strecke hochgemacht. Aber es hat Jahre gedauert, muss ich persönlich sagen, es hat Jahre gedauert, bis ich geschnallt habe, warum Krishna nicht den Govardhan hochgehalten. Der hätte nicht hochgehalten, wie die Varadhari, weil er jetzt unbedingt den Regen stoppen wollte. So wie Lord Chaitanya erschienen ist, um den Harinam Sankirtan zu verbreiten. Das war der äußere Grund. Den Wollen, das wohlwollende Grund. Aber der innere Grund, warum er erschienen ist, war ein ganz anderer. Und genauso ist das Hochheben des Hügels schon okay. Das ist schon der äußere Grund, damit die Einwohner geschützt sind. Aber Krishna ist tricky. Krishna sometimes is very naughty. So Krishna hat den Hügel nur hochgehoben, weil er damit die Chance hatte, 7 Tage, 7 Nächte radikal zu sein. Und sie durfte ihn anschauen, ohne dass es irgendwie auffällt. So sieht es aus. Ohne dass er sozusagen modern viel Stress bekommt. Ohne dass er Stress bekommt. Normalerweise ist es ja immer ganz schwierig, dass Radha und Krishna sich treffen. Radhika muss dann üben im nassen Hof, dass er nachts nicht ausrutscht im Wald und so. Das sind die Lilas, da kommt man später jetzt zu viel schon so weit reinzugehen. Aber das ist der wahre Grund. Der Giri-Varadhari. Da waren die doch noch Kinder, oder nicht? War er nicht noch klein? Und da durfte Radha auch schon nicht sehen. Krishna, das ist halt die Sache. Das Radha von Krishna ist eine ganz tricky Angelegenheit. Da als er den Govardhan, Krishna ist zuerst einmal, gibt es ja sehr interessante Frage. Krishna gibt es im manifestierten Lila und im spirituellen Lila. Okay? Im manifestierten Lila, hier auf unserer Karte, das sieht so aus, als würde Krishna altern. Kann man das sagen, altern? Als würde er älter werden. So, aber im Uppercut, im ewigen Spiel, ist Krishna ewig 14 oder 14, weiß nicht genau 14. Ist ja egal. Plus minus. Okay? So, das ist schwierig zu verstehen für unseren Bereich, weil wir jeden Tag älter werden und darüber vielleicht auch nicht ganz so glücklich sind. So, Krishna wird nicht älter. So, das ist schwierig zu verstehen, aber zu verstehen ist klar. Also im Govardhan Hügel hoch war er natürlich schon 14. Also war er schon in Purvara. Da war schon die Anziehung zu Radhika, war da schon ganz. Ich kenne nur diese Filme, wie heißen die? Krishna. Balakrishna. Und da ist er ja noch ganz klein, ne? Also Balakrishna aber hebt den Hügel Govardhan nicht hoch. Das ist schon Krishna in seiner Purvara, also in Pubertät, so Anfang der Pubertät. Aber das ist in unserem menschlichen Geist, braucht man jetzt nicht zu reden. In unserer Welt die 14-Jährigen sind anders drauf als die 14-Jährigen in der spirituellen Welt. So, der Punkt ist aber der, Giri-Varadhari ist der Krishna. Und dieses Lied, den Punkt wollte ich machen. Wenn man wirklich tief in dieses Lied reingeht, merkt man immer mehr, wow, was ist das eigentlich für ein Krishna? Das ist auch nicht nur jemand, der das und das macht, sondern man erfährt über seine Psyche was, man erfährt über seine Absichten was. Warum macht er das? Ne? Weil er jede Minute, jede Gelegenheit nutzen will, radikal zu sehen. Das war alles, was er macht und was er nicht macht, hat immer nur mit Radikal zu tun. So, das ist Giri-Varadhari. Er hebt den Hügel noch hoch, damit er uneingeschränkt Glancing, Full Glance heißt so Radhika immer anschauen kann. Und nur, dass die Eltern Stress machen oder dass seine Eltern Stress machen oder dass die Kuhhirten sagen müssen, hey, es reicht jetzt und so, dann gehen sie dann. Oder dass die Gopis
rummachen, also blöd machen müssen. Sondern es ist wirklich so, er hatte da die Möglichkeit, 7 Tage lang uneingeschränkt seine Geliebte zu sehen. Ngiri Radharani. So, Gopijana Vallabha, Ngiri Radharani. Also eigentlich steckt in dieser Linie der Zenit der Vaishnava Philosophie drin. Und das ist wirklich da entstehen, was ist die höchste Prema, wer hat die höchste Prema, wie äußert sich diese höchste Prema. Sie äußert sich so, dass Krishna sowas auf sich nimmt, 7 Tage lang den Himmel hochzuhalten, nur damit er Radhika anschauen kann. Das bedeutet, jetzt sehen wir wieder, dieser Krishna wird so geliebt von Radhika, dass er praktisch hergeht und hält den Himmel 7 Tage lang und 7 Nächte hoch. Also sehen wir, dass eigentlich Krishna ohne Radhika, so sagt immer, not very interesting. Also, es geht praktisch um Radhas Krishna. Es geht um Radhikas Krishna. Denn er hält den Govardhan-Hügel hoch nur für Radhika, damit er sich sehen kann. Natürlich werden wir nicht nass und natürlich gibt es keine Überschwemmung, aber das ist der primäre Grund. Und dann ist den internen Grund. So, Gopijana Yashodanandana, Brajajana Rancha. Das ist nicht Devakinandana, sondern ist Yashodanandana. Da streiten sich ja die Sprache so ohne Ende, wo ist jetzt wirklich geboren, ist ja wirklich ausgetauscht worden, ist Krishna nicht ausgetauscht worden, da kann man alle drüber unterhalten. Für die Einwohner von Vrindavan, die wollen das gar nicht hören. Die sagen, Krishna ist Yashoda Sohn was. Und damit hat sich das. Fertig. Was da jetzt wirklich gelaufen ist, wo er wirklich herkam, sondern im Abrakadila ist auch wirklich so, dass Krishna wirklich, man wird Buddha ja schon wirklich Krishna Geburt gibt. Das Spiel spielt, die Geburt zu geben. Und deshalb heißt er Yashodanandan. Aber das ist wieder ganz klar vom Bauch, überhaupt von dem Lied ausgerichtet. Das ist nicht Devakinandan, weil bei Devakinandan im Gefängnis ist Krishna nicht zweiarmig erschienen mit einer Flöte, sondern im Gefängnis ist Krishna mit 4 Armen erschienen. Und wenn du Devakinandan, das ist dann, wie ich vorhin sagte, Aishwarya. Da ist diese Ehrfurcht dabei. Ne? Aber Yashodanandan, das ist Süße. Ne? Das ist Braja, dieser Mut, diese Gefühlsstimmung von Vrindavan. Wiederum ein Hinweis, Yashodanandan, das ist unser Krishna. Dahin zieht es dich, wenn du Gemeinschaft wie mit Shiranayan, Shirasadamaharaj, Prabhupada, ne? Wenn du in diese Richtung kommst, wenn du denkst, warum bin ich auf dem Bhakti-Festival? Das sind Gedanken, die sind der Marsch. Was ist überhaupt die Ausrichtung? Was erzähle ich? In welche Richtung geht das? Und dann merkst du ganz schnell, und da ist ja auch gar nichts dabei, und du denkst, mich zieht es lieber in den Reichtum und die Allmacht der 4-händigen Form Gottes, Vishnu, no problem, Srisaktaraya, Luther. Da gibt es viele Möglichkeiten, die du aufsuchen kannst, aber wir, Bhakti-Yogis oder Gaudiya-Bhaktis, Bhaktas, wir suchen diesen Krishna. Yashodananda, Brajajana Ranjana. Nice, ne? Aber das wird man merken, wenn man sich mit den Liedern und mit den Versen der Heiligen auseinandersetzt. Brajajana Ranjana. Das ist wie Molasse. Wenn man spricht, Brajajana Ranjana, das ist wie ein cooles Hallo. Lecker. Das merkt man, Brajajana Ranjana. Da kann niemand sich irgendwas irgendwas Krasses sagen. Sondern das ist wirklich Süße. Brajajana Ranjana. Derjenige, der in Vrindavan umherrennt. Der sich im Vrindavan umhergesellt. Brajajana Ranjana. Ranjana heißt umherrennt. Querlich umhergehen. Da gibt es jetzt auch, da können wir jetzt schon hergehen, kann schon wieder 2 Stunden rein. Ja, was macht er denn? Wo rennt er um? Was macht er? Er klaut und guckt sich die Kleider. Okay, eine Unzügigkeit. Er klaut als Kind, wie du sagst, klaut er oder macht die Töpfe kaputt. Er geht auf die Wiese, braucht man auch gesagt, er liebt diese Szene. Es ist schon so, dass in Vrindavan alles nach einer Zeit drauf läuft. Und unser Geist sagt, mein Gott. So langweilig. Jeden Tag ein paar 3 Grad von Jesus. Ne? Das ist völlig langweilig, was soll denn das? Aber eins darf man nicht vergessen bei der Sache. Das ist interessant. Jede Minute und jede Sekunde ist neu.
Und dann sagt die sogar, da kommen wir nicht hin. So, wir haben oft Déjà-vu und denken, ja natürlich, das haben wir alle schon gemacht. Mal jetzt wieder essen. Und dann haben wir wieder das. Und dann stehen wir wieder auf. Diese materielle Trägheit, dieses immer wieder reingehen, wird durch Spirituelle natürlich erhoben. Und in der Spirituelle ist jede Sekunde nur eine Minute vorstellen. Wenn Radhika Krishna sie denkt, wer ist das? Die ist so mit Liebe erfüllt, mit so hohem Art, dass sie denkt, jede Sekunde, wer ist das? Erzähl mir, wer ist Krishna? Zeig mir ein Bild von ihm, guck es mal an ein Bild, damit sie wieder denkt, oh, okay. So, jede Minute, das heißt also, wenn sie jeden Tag an der Radhika gehen, ist trotzdem jedes Mal völlig Neues. Und das ist abgefahren in der Spiritualität, dieses Nicht-Verständliche in der Spiritualität, was wir nicht verstehen können. Und das war für mich, das zumal zu können, schon reiner Nektar. Da gibt es keine Langeweile. Obwohl sie immer das Gleiche machen, und wir das nachlesen können, ist da jede Sekunde komplett neu. Weil es keine Vergangenheit und keine Zukunft gibt, sondern ewige Gegenwart. So, Pratijana Ranjana. Da können wir jetzt voll reingehen. Wie gesagt, Krishna ist sehr umtrieben, sehr naughty, man macht das, macht jenes. Immer danach aus, die Liebe seiner Gewalten zu Asche, Hari, wegnehmen. Sondern am liebsten wollen wir natürlich die Liebe von denen, die am reinsten liegen. Radha, die Gopis. Gopas, da geht man mit den Gopas mittags auf die Meadows, auf die Wiesen, toll spielen, wie Gopal sagt, du guckst dann auf Krishnas Schultern. Und du freust dich, wenn du gegen Krishna gewinnst. So mit Vaikunta und mit Manitu, mit Allah, schwierig ist so Pferdespiele sich vorzustellen, dass man, wenn man gewinnt, darf ich auf Manitu, auf Allah reite, dann sagt der Koran, besser nicht, vielleicht, sozusagen besser. Wir haben ein Krishna-Bewusstsein, nicht so, dass es wirklich sein und dass das reine ein Ausdruck der reinen Liebe ist. Krishna verliert gern, damit er seinen Impuls auf die Schultern tragen kann. So diese Art der Liebe erfahren wir halt wirklich nur in Vrindavan. Und ich merke gerade, wenn ich jetzt selber rumgeholt gesagt habe, dass ich das sagen soll, das kommt gerade alles jetzt einfach so. Ne? Das ist Krishna, das ist die Ausrichtung, die du in dir trägst, wenn du mit Bhakti anfängst. So, Braja, dieser liebe Krishna, der sich das Gebiet Braja unter den Nagel reißt. Und da wirklich Toa Bohu, die Leute mad und crazy. Braja Jana Yamuna Tira Vanaja, Sweetness. Wenn man sich das vorstellt, was ist das für ein Bild, macht ihr Augen zu, stellt er den Abend vor, wenn man an der Yamuna macht, da fließt ein wunderschöner Fluss. Es ist ein Mondschein, die Gopis tanzen mit Krishna an der Bank, an dem Ufer der Yamuna. Das ist Krishna. Yamuna Tira Vanaja, derjenige, der schlendert, heißt es wirklich, der an den Ufern entlang schlendert. Und wenn man das sieht, wenn man an der Yamuna ist, bei der Dämmerung, das ist sehr mystisch. Ne? Wenn man sich dann vorstellt, wow, es ist dunkel mit dem Mondschein und Krishna geht da entlang mit den Gopis, das ist Yamuna Tira Vanaja, das ist der Krishna, den wir lieben wollen, mit dem wir in Kontakt kommen wollen. Wie ich heute würde sagen, my sweet God, dieser Austausch, diese Beziehung. Und das ist, was ich auch der Freundin von uns gesagt habe. Du musst dir überlegen, willst du wirklich eine Beziehung mit Gott eingehen? Oder willst du, als ich in der Jungschau war, als ich in der evangelischen Jugend war, habe ich immer gefragt, okay, ich spreche wahnsinnig viel mit dem Gebet jeden Abend zu Gott. Hört er das überhaupt? Wer ist denn Gott? Mir war immer klar, ich will mit Gott mal reden. Ich möchte mal echt mit ihm quatschen. Ich möchte mal gerne mit ihm reden. Was ist das? Wer ist denn das? So, dieses Gottesbild offenbart sich in der vedischen Literatur mannigfaltig. Unser Gaudiya Vaishnava Gottesbild ist eben dieser Girivardhanari, Gopijana Ballava, Brajana Ranjana. Dann gibt es auch noch dieses wunderschöne Yashomadena Brajana Ranjana. So, diese ganz, ganz intimen Namen, das ist unser Krishna. So, das ist praktisch dieses entire Mala, dieser Song, 4 Linien.
Und ich mache das jetzt wirklich, kannst jede Linie einen Tag kann ich erzählen, was da drin steckt. Ne? Hast du deutlich Eier? Also da muss man jetzt nicht auch tief reingehen, aber ich sehe, dass wenn man diese Wörter untersucht und wenn man Gemeinschaft mit großen Heiligen hat, die einem das erklären, das Glück habe ich halt besessen, dass man ab und zu mal, dass ich mal wach war in der Vorlesung und mal zugehört habe oder am Buch gelesen, im guten Zustand. So, das bleibt hängen und das kann man dann auch immer wieder sich besinnen. Das heißt, wenn man die Lieder singt, ist man wirklich die Überreste derer, die das Lied geschrieben haben. Und jeder respektiere die Überreste von Salomon oder ein heiliger Reich. Jeder will so mal abreden. Du kannst mit jedem, du kannst das digital, du kannst mit dem Buch. Das ist wirklich Mahaprasad. Das geht, Schiller Salomon hat gesagt, wir trinken im Ohr und wir essen im Ohr. Und dieser Lieder dann gleichermaßen, die gehen tief in unser Herz. So, und wer bringt uns jetzt zu diesem derjenige, der ihn seinen Herzen trägt. Und da habe ich mir jetzt eben dieses Lied rausgesucht, dieses Sri Guru Charana Padma. Können wir gerne einfach singen, immer gut. Und dann einfach mal reingehen in die Linie, was das Lied uns sagt, was die Wörter uns sagen. Ich kann damit spielen. Shri Guru Charana Padma Kevala Bhakta Ki Satma Shri Guru Charana Padma Kevala Bhakta Ki Satma Pando Mui Sabha
So, wie gesagt, in dem Weg steckt auch wahnsinnig viel. Da gibt es ein wunderschönes Buch von Srila Gauravinda Maharaj und von meinem Gurudev, Sri Prema Bhakti Chandrika. Eins, das ist praktisch dieser Inhalt oder ein Teil des Buches Sri Prema Bhakti Chandrika von Narottam Das Thakur und Srila Gauravinda Maharaj Swami, der nicht Nonner ist, hat ein wunderbares Buch geschrieben, Sri Guru Charana, heißt das Buch. Und mein Gurudev haben da ganz viele Erläuterungen eingesetzt. Sri Guru Charana Padma, die erste Strophe, als erste Linie. Und schon interessanterweise, Narottam Das Thakur ist natürlich ein ewiger Weissäger Srimad Mahaprabhu, sondern auch in seiner Identität als Manjari, wenn man die Lieder von Narottam Das Thakur liest, Radha Krishna Pranamore, Dukala Kishore, wo er seine Identität offenbart, seinen Dienst offenbart. So Narottam Das Thakur war eine ewige Freundin Srimad Radhikas, ist eine ewige Freundin Srimad Radhikas. Und logischerweise muss man halt durch die Mahajans sehen, was diese Wörter bedeuten. Warum steht Shri Guru am Anfang? Shri. Warum nicht Guru Charana Padma Kevala Pakari Sattva? Das heißt aber Shri Guru Charana Padma. Und es gibt jetzt zwei, natürlich mehr noch Bedeutungen, aber zwei wichtige Bedeutungen. Shri kann heißen wunderschön, beautiful, wunderbar, besonders hübsch. So Shri Guru Charana Padma heißt jetzt praktisch die Lotusfüße des wunderbaren Gurudevas. Charana, Füße, Padma ist die Lotusblume. So Shri Guru Charana Padma, die wunderbaren, die Füße, die Lotusfüße des wunderbaren Gurudevas. Das ist die oberflächliche Bedeutung. Das ist doch ganz gut. Aber wenn man natürlich in einer gewissen Stimmung ist und einer gewissen Tradition angehört, dann erfährt man, dass es nicht ungewollt war, dass Narottam Das Thakur Shri an den Anfang gesetzt hat. Und wenn man sich kundig macht, dann gibt es diese Shri-Sampradaya. Ist das jetzt die Sampradaya der Wunderhübsche? Genau. Da ist es kein Adjektiv mehr. Shri. Hier ist als Adjektiv benutzt. Shri Guru. Adjektiv, wunderschöner Guru, aber Shri ist auch Nomen, Name, Bezeichnung, Begriff. Shri ist eigentlich, und ich rede halt jetzt als Bhakti, ist der Begriff für Radhika. Shri wird im allgemeinen Sinne für Lakshmi Devi bezeichnet, die Glücksgöttin, Shri. Aber Lakshmi Devi ist niemand anderes als eine Erweiterung von Ladini Shakti. Ladini Shakti, die sich in Vrindavan offenbart, Radhika, die ewige innerliche Freude Energie Krishnas in Vrindavan Radhika. Wenn sie in Aishwarya war, in dieser ehrfurchtsvollen Handlung sich manifestiert, ist es nicht mehr die Sweet Radhika, sondern dann ist Lakshmi. Welt zugewandt. Vishnu, die Konsort auf Vishnu, Narayan. Shri ist Lakshmi. Aber Narottam Das Thakur singt garantiert nicht über Lakshmi Devi, sondern er ist in den Hainen von Vrindavan. Und er sagt Shri Guru Charana. Und zwar der Guru, der bei den Lotusfüßen von Radhika Zuflucht gesucht hat. Dessen Lotusfüße, über die meditiere ich. Shri Guru Charana Padma. Carefully I praise the lotus feet of my Shri Guru. Mit ganzer Sorgfalt verehre und lobpreise ich die Lotusfüße meines Shri Gurus. Und der Shri Guru Shri meines Gurus, der bei Srimati Radhika Zuflucht gesucht hat. Narayan Maharaj hat auch etwas so erklärt, dass das praktisch bedeutet, dass mein Gurudev ist eine Mannschaft, ist immer mit Radhika zusammen. Shri Guru Charana Padma. Das Padma, da haben wir ganz angebracht zu Gauravinda Maharaj. Dieses Padma hat auch sehr interessante Bedeutung.
Warum sagt er hier Lotusblumen? Ich fand es super interessant, wie tief dieser nur die eine Linie jetzt schon gehen kann. Also Shri, Radhika und Padma. Warum Lotusblumen? Lotusblumen aus dem Grund, weil die Eigenschaften der Füße des Gurudevs vergleichbar sind mit den Eigenschaften einer Lotusblume. Hört sich jetzt krass an, ne? Aber wird einfach, denn die Lotusblume steht im Wasser, wird aber nicht vom Wasser benetzt. Das heißt, wenn eine Lotusblume im Wasser steht und du machst Tropfen auf die Wasserblume, prallt die Wasserblume ab und die Lotusblume wird nicht nass. Das Wasser dringt nicht in die Lotusblume ein. Und so ist der spirituelle Meister in dieser materiellen Welt, wird aber nicht von dieser materiellen Welt beeinflusst. Das andere ist, die Lotusblume, glaube ich, geht am Tag auf und in der Nacht zu. So, wenn Gurudev über Krishna spricht, oder wenn Gurudev über Krishna spricht, geht die Lotusblume auf. Ist aber Krishna nicht im Gespräch, wird Krishna nicht erwähnt, macht er so. So, Gurudev gibt alles, die Lotusblume, ja ganz Schönheit gibt am Tag, wenn helles Licht erscheint und in der Nacht sich zumacht. So gibt Gurudev, wenn dein Herz aufgeht, alles in dein Herz rein, und wenn du aber dein Herz zumachst, geht sie auch zu. Wo Unwissenheit ist, Gurudev hält sich zurück. Wo Interesse ist und wo spirituelles Interesse ist, Gurudev macht auf. Der andere Punkt der Lotusblume, nochmal zum Wasser. Die Lotusblume steht im Wasser. Und Wasser heißt Sara, Lake. Und wenn man Sara tauscht, was wird aus Sara? Rasa. So, das heißt also, die Lotusblume ist fest verankert im Sara. Und auch Sara, das, wenn man es umdreht, wird daraus Rasa. Übrigens heißt Rasa auch einbegriffen, weil es auch liquides, auch flüssiges. Flüssiger. Aber das ist interessant, Sara und Rasa, also die Lotusblume steht im See, im Sara, Sara ist das bildliche Wort für See, wenn man es umtauscht, steht die Lotusblume im Rasa. Und so wie die Lotusblume fest verankert ist in dem See, so ist Gurudev fest verankert im Rasa. Das ist interessant, ne? Die sind genial, Leute. Ihr merkt, die sind wirklich, das ist so tief. So, Gurudev ist verankert im Ras, wie die Lotusblume. Deshalb steht Guru Charana Padma, die Lotusblume. Und jetzt kommt noch ein paar. Der erste Vers von Bhakti Chandrika heißt Umapyana, die Mirandasa, die Anjanasa. Ich wurde geboren mit Augen der Dunkelheit. Und Gurudev hat meine Blindheit entnommen. So, was ist die Blindheit? Die Blindheit ist die, dass wir nicht sehen können, wer wir wirklich sind. Das haben wir mal spricht von der spirituellen Identität. Wir können unsere Form nicht wahrnehmen. Heute Morgen hat gesagt, wir können auch nicht, it touches us, but we cannot touch it. So. Wir sind angewiesen, dass da von oben was fließt. Wir können uns bemühen, aber so, genauso sind unsere Augen mit Unwissenheit beschlagen. Und jetzt kommt wieder ein interessanter Punkt, warum nochmal Lotusblume. Der Honig, interessanter ayurvedischer Fakt, der Honig der Lotusblume heilt grauer Star, Cataract. So, der Honig der Lotusblume machen die Inder auf die Augen, wenn sie grauer Star haben. Ich denke, Cataract ist grauer Star, ich meine, das ist 100% grauer Star. So, das bedeutet also, dass, was ist der graue Star? Der graue Star ist, oder das Blindheit ist, dass wir beschlagen sind mit völliger Unwissenheit. Deshalb wiederum dieses Wort Padma, diese Lotusblume, weil deren Honig die Blindheit auf materieller Ebene hat. Und so heilt Gurudev die Blindheit auf spiritueller Ebene. Das ist ein super Punkt. Weil schon 3-4 Punkte nur das Wort Padma. Die Lotusblume geht auf, sie geht zu, sie steht im Wasser. Das materielle Beispiel wird benetzt von Wasser, steht im Wasser. Und dieses eine Wort allein schon, dieses Padma, fantastisch. Ne? Das heißt gerade in Indien, was hat der Lotus mit den Füßen zu tun? Er sagt, das heißt halt Lotusfüße.
Und in Indien ist es Tradition, dass man hergeht und dass man die Vaishnavas an den Füßen berührt. Das hat einen Grund. Das ist eine Gestik, erstens der Demut. Du unterwirfst dich dieser Person, du siehst dich niedriger dünkend als diese Person. Und es heißt auch, dass alle guten und schlechten Eigenschaften, hauptsächlich bei den spirituellen Menschen die guten, wenn es ein Sattva ist, wenn es eine hochgestellte Person ist, fließt durch die Fußenergie hohe Energie. Aber bei uns, wenn diese Person nicht wirklich materiell befreit ist, dann ist es nicht empfehlenswert, weil das Karma wirklich auch mit den Füßen zusammenhängt. Aber in die spirituell hochgestellte Person nehmen wir die Segnung unter den Füßen, weil er befreit ist von Karma. Und deswegen heißt Lotusfüße. Lotusfüße aus dem Grund, was ich wieder erklärt habe, weil die Lotusblume wichtig ist in dieser Metapher, und Füße aus dem Grund, weil du dich demütig denkst. Man verehrt dich, ich habe mir auch gefragt am Anfang, als ich ins Krishna war, soll das jetzt in deine Füße die ganze Zeit? Habe ich jetzt ständig die Fußwäsche und Lotusfüße und ständig irgendwas mit Lotus? Aber wenn man wirklich versteht, was ist wirklich der Punkt? Und man kann es auch erfahren, es ist eine interessante Erfahrung. Wenn man zum Beispiel zuschaut, wie die Füße massiert werden von Srila Gurudev, das sind andere Füße. Tatsache. Ein Tatsache. Das sind einfach Lotusfüße. Man kann nicht dazu sagen, die sind soft, die sind sweet, die sind. Fühlt sich auch anders an, wenn man so massiert. Volle Kanne. Ja, so energetisch, so klar und so rein. Soft, sehr weich. Kannst du nicht beschreiben, als wäre dann jetzt wirklich viel Knochen sauber. Mit viel Knochen sind drin. Also man denkt. Also ich bin ja Physiotherapeutin und dann hast du immer erstmal so den Physiogriff. Und das ist was, den vergisst du sofort, wenn du die Füße in die Hände nimmst. Das ist auch von der Energie, von. Das ist echt ein interessanter Punkt. Es wirkt auch voll sauber auf mich so, ne? Normalerweise kann ich auch nicht so die Füße anfangen. Also das ist wirklich so, dass halt dadurch wahnsinnig viel Energie fließt. Deshalb wollen wir ja, ich will nicht, dass du meine Füße berührst, weil ich weiß, ich habe noch einen Haufen Karma. So, dann kriegst du mein Karma. Also so kann man es auch sehen. Wenn du halt eigentlich schon meine Füße berührst, würde ich jetzt nicht unbedingt empfehlen. Aber wenn du halt jemand die Füße, du kannst auch so sehen, fruchtbringend. Wenn ich jetzt zu der Füße berühre, kriege ich sein Karma. Was ist sein Karma? Wenn ich zum Beispiel Masseurin und also jetzt nicht nur Bodenweg massieren, sondern alle mit. Stopp, langsam. Es ist ja eine berufliche Tätigkeit. Du dienst ja dann dieser Person. Aber wenn ich jetzt Kriege ich dann auch das Karma? Nein. Das ist natürlich jemand, der dich bestraft, weil du dienst tust. Sondern das ist jemand, der dynamisch ist. Das ist eine Ausnahmesituation. Wenn du jemandem hilfst, indem du seine Füße massierst, ist ja dein Bewusstsein ein anderes, als wenn du jetzt zufällig jemanden die Füße berührst. Das ist halt ein Punkt, der du machst. Weil der Punkt ist einfach der, dass du von einer spirituellen Person die Segnungen durch ihre Füße bekommst. Das ist einfach so. Warum das jetzt genau so ist, Jesus, ich weiß es auch nicht. Aber es ist halt so. Das kann jeder aber auch wirklich nachvollziehen. Wenn du es mal hast, wenn du die Möglichkeit hast, wie ich anders sagen, wenn du nur das Füße massierst, wenn du mal seine Füße betrachtest oder mal an, es ist einfach eine andere Geschichte. Bei uns ist immer so ein bisschen der Geruch dann dabei, die sauber sind die Füße, aber eine reine Person, die rein lebt, das ist eine ganz andere Geschichte. Deshalb Lotusfüße. Der nächste Teil heißt, Kevala Bhakti Satma. Kevala Bhakti Satma. Das heißt, ich lese mal den ganzen Vers vor. Shikura Charanapatma, Kevala Bhakti Satma, Bandha Mui Savadana Mate. Yahara Prasadi Bhai, Bhava Thoriyo Yari, Krishna Prati, Hoya heute. Mit ganzer Sorgfalt verehre ich die Lotusfüße meines Sri Gurus, welche die einzige Zuflucht reiner Hingabe ist. Kevala Bhakti Satma, Bandha Mui Savadana, hier steht Sane und Mate ist die gleiche Bedeutung. So, Bandha Mui Savadana Mate bedeutet eigentlich, ich gebe sehr Acht, während ich meinen spirituellen Meister Dienst habe. Warum? Auf
Englisch heißt Familiarity breeds contempt. Wenn ich zu vertraut mit einer Person umgehe, bin ich gezwungen, auch Fehler zu machen. Je vertraulicher ich mit jemandem umgehe, desto mehr komme ich auch in die Gefahr, eine flapsige Bemerkung zu machen, irgendwas zu machen, wo mir nicht gebührt. Ne? Irgendwas weg oder so, ich stolper etwas. Aber wenn ich zu nah bin und jetzt kommt der entscheidende Punkt und ich bin noch nicht auf der Ebene, das auszuhalten. Es ist nicht sehr leicht. Ich habe solche Namen zu haben, die Leute bewundern, die Server, die alle, so eng mit den Leuten zusammen zu sein, so tolerant mit den Leuten zusammen zu sein, ne? dass die wirklich das aushalten können. So, das bedeutet, je näher du deinem spirituellen Meister bist, desto sorgfältiger musst du auch sein. Denn durch diese Vertrautheit ist man öfters dann auch in Gefahr, Fehler zu begehen. Aber je öfter man das macht und je mehr man diese Nähe und diese Vertrautheit in deinem spirituellen Leben hat, desto mehr enthält man sich auch dieser Fehler. Je mehr wirst du innerlich stark und je mehr wirst du innerlich bewusst, denn die Fehler, die du machst, die kommen streng. Die weißt du gar nicht, die machst du dann nicht mehr. So deshalb Wandermuis habe dann Amate mit Sorgfalt nähere ich mich an die spirituelle Meister. Mit Sorgfalt gehe ich mit meinem spirituellen Meister um. Und jetzt kommt ehrlich Zuflucht der reinen Bhakti. Kevala Bhakti Satma. Das Wort Kevala bedeutet reine Bhakti. So was bedeutet reine Bhakti? Ich brauche es in Rupa-Goswami zu zitieren. Das kann ich nicht. Ne? Anja vielleicht schon sagen, das ist die perfekte Definition. Bhakti heißt praktisch, wenn du es wirklich auf der philosophischen Ebene siehst, Bhakti bedeutet, reine Bhakti bedeutet, frei von der Motivation nach Spekulation und fruchtbringender Handlung und frei von egoistischem Zutun. Also das heißt, du verehrst Krishna nicht um des Spekulierens willen, wer ist jetzt so wer. Du verehrst ihn nicht, damit du was Gutes bekommst, keinen Partner. Und du verehrst ihn auch nicht aus egoistischem Prinzip, weil es mir gut tut. Du machst diese Tätigkeiten ausschließlich für ihn. Und Srila Gautam hat gesagt, das ist dieses mein Sweet Lord, dass ich ihm etwas tue. Und wenn du nur oder wir heute mal sagen, nur immer mit Vater unser, ne? Heilig werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe schon gut. Gib uns unser tägliches Brot, unsere Schuld vergib uns und führe uns nicht in Versuchung, gib. Gib. Also habe ich schon gesagt, gib mir meine Worte. Das ist dieses, gib mir. Unsere Methode ist einfach, wir geben ihm. Und damit wir ihm was geben können, hat schon wurde perfekt erklärt, hat es keinen Zopf, keinen Sinn, wenn Krishna hier ist, ne, irgendwo los wieder. Dann kommen wir immer wieder in die Versuchung, reizt den Krishna, was ich gebe und so. Ne? Aber wenn du weißt, dass Krishna ein Freund sein kann, dein Sohn sein kann, dein Ehegeliebter sein kann, du hast so viele verschiedene Möglichkeiten, mit Krishna im Austausch zu sein. Und je vertraulicher du mit ihm wirst, desto mehr kannst du ihm geben. Die Gopis haben alle 5 Asas. Die Gopis lieben ihn, die Gopis beschützen ihn, die Gopis sind seine Freunde, wenn es darauf ankommt. Sie dienen ihm, und wenn es darauf ankommt, sind sie auch neutral. Jetzt nicht. So, alle 5 von diesen Beziehungen sind in den Gopis vorhanden. Und das bedeutet, wenn du mein Krishna, dann bist du bestrebt, alles für ihn zu tun. Love in Action, dieses alles, was du tust, ohne Fruchtbringen, ohne Hintergrundgedanken, hohe Ebene. Ich glaube, hier jetzt das ist eine hohe Ebene, aber das ist das Ziel zu erreichen. Aber trotzdem merke ich ja, wenn ich jetzt zum Beispiel ins Singen gehe, zum Beispiel singen, merke ich das ja auch, weil ich merke, es tut mir gut. Selbstverständlich. Das ist auch völlig in Ordnung. Das bedeutet, es gibt den Madhurya Kadambini, die Ebene der Rati. Wenn du ganz, Ruchi heißt, wenn du ganz diese Anziehung verspürst. Es gibt 2 verschiedene Anziehungen. Du findest zum Beispiel Bhajans toll, die eine tolle Melodie haben, aber wenn einer singt wie eine Ziege, dann denkt man, oh nee, ich gebe Pizza essen. Ne? So, aber wenn du auf die Ebene kommst, wo du
in der Anziehung zu Krishna fortschreitest, dann kann eine Ziege wirklich den Heiligen Namen singen und dann kann es schmilzen. So am Anfang, und jetzt kommt der entscheidende Punkt. Das, was du sagst, ist immer behaftet mit dem. Ist das okay oder nicht okay? Stimmt's? Und das ist falsch. Weil es normal ist. Ganz normal. Man muss ja ehrlich miteinander sein. Schau mal, wenn jeder von uns sagt, jeder von uns weiß, ich muss dir ehrlich sagen, ich chant meine Strichrunden, so wie es halt sind, nicht primär, weil ich es jetzt für Krishna chant. Kann von mir aus im letzten Tag nicht behaupten. Sondern ich chant oftmals auch, damit es mir gut geht. Damit ich mich wohlfühle. Das ist ja gut. Srila Bhaktivinoda Thakur sagt, das ist die erste Ebene, wo es wirklich, wo du, schau mal, wenn das geht, das ist ja schon mal ein sehr, sehr gutes Zeichen. Du merkst, es ist mir gut. 20 Millionen denken, die spielen. Es ist, ich bin sicher, weil die ernsthaft. Und so viele denken, oh je, der Buch aber schon drin und merkst, es tut mir gut. Es tut mir sehr, sehr gut. So, und irgendwann wird sich das dann ändern. Wenn wir durch diese Ebenen durchgehen, wie Madhurya Kadambini beschrieben wird, wenn du diese Sadhusanga, Vachanagila, Nishta, Ruchi, Ashakti und weiter und so fort, wenn du da fortschreitest, ist dieses nicht mehr da. Sondern du sitzt dann in der Vachans wirklich, es geht ja sowieso schon gut. Du bist dann schon von so viel Liebe erfüllt, dass du einfach nur teilhaben willst und das wirklich für Krishna machst. Und das ist ein interessanter Punkt. Du kannst auch mal probieren, mal reinzusitzen in den Bhajan und dir wirklich vorzustellen, du sitzt dabei. Du hast Glück, du bist im weiblichen Körper. Für mich ist das schon schwierig vorzustellen, dass ich da miteinander spiele, das geht gut ab. Und ich muss mich dann, ich sterbe. Schau mal, das Ziel von uns ist ja, nein, schade Punkt. Das Ziel ist ja, dass du eine ewige Beigeselligung von Radikalen hast. Du willst ja nach Vrindavan, also das ist jetzt, was Chaitanya Mahaprabhu uns überliefert. Natürlich kannst du auch cool Junge sein, aber ich kann nur reden von dem, was für mein Herz entspricht. Ich will ein Dienerling von Radhika werden. Und als Mann wird es nicht so einfach. So, du musst ja dein ganzer materielles Bewusstsein erstmal aufgeben. So, ich wollte nur damit sagen, wenn ich jetzt da sitze und spiele mit Ganga, ist für mich nicht so einfach, mich vorzustellen, ich bin jetzt eine Manjari und ich spiele jetzt wirklich für Krishna. Die sind jetzt wirklich vor mir. Mach das mal, wenn du in den Bhajan reingehst, heute oben, und stell dir einfach vor, du gehst jetzt nach Vrindavan, du bist an der Yamuna, und du sitzt da, und du singst jetzt wirklich, stell dir vor, vorne spielt Metallica oder so, du singst dir ihre Lieder nach, und du singst wirklich für sie. Du probierst mal, wirklich dir vorzustellen, das sind jetzt zwei, Radha und Krishna, und du sitzt da, und es ist jetzt dein Dienst, für sie zu singen. Und das so gut wie möglich zu machen. Und dann wirst du merken, dass du automatisch dich gut fühlst. Und manchmal klappt das nicht. Manchmal gehst du in die Bhajanas rein und denkst, heute haben wir jetzt coole Bhajanas. Und du merkst, ups, ich bin gar nicht happy. Weil Krishna dir auch manchmal zeigen will, schon okay, dass du dich gut fühlst, aber eigentlich geht es darum, dass du für mich singst. Aber sich schlecht zu fühlen, weil du chantest und es geht dir gut, ist falsch. So, das ist ganz normal, jeder macht das. Bis man zu dem Punkt kommt, wo es heißt, ich mache das jetzt purely für Radha und Krishna. So, das ist diese reine Bhakti, diese Kevala Bhakani Satma Vandamuri Savadanamate. Und jetzt der nächste Linie. O Bruder Geist, durch die Gnade dieses Gurus wirst du sicherlich in der Lage sein, alle materielle Existenz hinter dir zu lassen und Krishna zu erreichen. Von da ein wahnsinnig interessanter Punkt, dieser Punkt mit Bruder. Dieser Bruder, oh Brudergeist, ist eine ganz andere Annäherung, als wie ich es gelernt habe. Du sollst jeden Morgen den Geist in einen Stock schlagen, ja, wenn er ins Bett geht, nochmal, damit er ja die Klappe hält, so die richtigen Mahachas, Bhaktivinoda Thakur ganz oft sind, oh Bhaya, oh Geist, oh mein Freund. Man muss versuchen, auch mit seiner dunklen Seite Einklang zu finden. Nicht immer nur sagen, du blöder Idiot da oben drin. Wenn du dich kasteichst, dann wird der Geist niemals zu deinem Freund.
Dieses O Bruder Geist hier in diesem Lied heißt eigentlich, es ist ganz wichtig, sich mit allem, was in unseren Gedanken sich abspielt, anzufreunden. Da ist nichts gut und nichts schlecht. Es ist, was du aus diesen Gedanken machst, ist entscheidend. Du kannst jetzt 1000 Jahre meditieren, dass du so schlechte Gedanken hast, das bringt die schlechten Gedanken niemand zu dir. So, du musst den Geist anders annähern. Du musst zu ihm lieb sein. Du musst sagen, Mensch, einfach mit dir selber, im Prinzip ist ja ein Zwiegespräch, das wir oft mit uns selber führen. Na, die ist Quatsch, wie sie jetzt die Pizza oder da ist ja niemand da, mit dem du sprichst, sondern mit dir selber. Stimmt? So, und wenn du aber die Tendenz hast, nicht gut mit dieser inneren Person umzugehen, kannst du im spirituellen Leben keinen Fortschritt machen. Du setzt dich dann zu einem Natur und du kannst nicht erreichen. Das ist auch interessanterweise eine der Ebenen, die man durch Bhakti hindurchläuft. Auf der Ebene von Vajjanagniya haben wir letztes Mal gesprochen, diese Ebene der Utsaimai, wo man sich spüren macht. Ich stehe jeden Morgen um 4 auf. Und dann liegst du im Bett um 5 Scheiße, schon wieder nicht geschafft. So dieses Ziele setzen und sie nicht einhalten. Das ist auch eine der Ebenen der Durchlauf. Ich fasch heute Abend. Ups, ich ist nur ein Tag. Ich check am Abend kommt jeden Tag 64 Sekunden. Am dritten Tag war ich schon. So, das ist auch ganz normal. So, da darf man auch nicht sagen, ach, du bist doch so ein Niederer und du bist so gefallen und du bist so nutzlos und jetzt. Und dann kommst du in diese Küche, wo du eigentlich nur noch Schrott kochst. Du bist dann wirklich nicht mehr in der Lage, ein gesundes, spirituelles Leben zu führen. Für mich war das sehr inspirierend, oh Brother Geist, dieser, oh Bruder, du bist eigentlich für mich jemand, mit dem ich freundlich sein will. Dieses, ganz gut, Krishna Prabhati Hoya heute. Indem du mit dem Geist gut umgehst, wirst du in der Lage sein, durch die Gnade des Gurus die materielle Welt hinter zu lassen. Worin besteht die Gnade Gurus? Das ist ein interessanter Punkt. Als wir in Dharma hat uns Rudolf ein super schönes Beispiel gegeben. Er hat gesagt, um diese Gnade zu empfangen, brauchst du, um irgendetwas zu empfangen, brauchst du ein Behältnis. Okay? Heute Abend geht's Lassi. Wenn du jetzt mit einem Becher hingehst mit 50 Löchern, da gibt es keine Lassi, da läuft alles Lassi raus. So, um diese Gnade zu empfangen, brauchst du ein Behältnis. Und dieses Behältnis ist unser Herz. Und das Behältnis des Herzens wird verglichen mit einem Tonkrug. Wenn dieser Tonkrug nur als Playkrug, mit einem Tonkrug, so, dann kannst du Milch, Joghurt, alles empfangen. Und es bleibt in diesem Krug, in diesem Pot bleibt es drin. Hat dieser Pot Löcher, fließt alles wieder raus. So, was sind diese Löcher in unserem Herzen, in dem Krug? Diese Löcher sind unsere schlechten Eigenschaften, die wir vermeiden, die uns tragen. Alle diese Sachen, die nicht förderlich sind und die uns hindern, diese Gnade zu empfangen, sind Eigenschaften in unserem Herzen, Zorn, Neid, Gier, Lust, Lüge, bla, Tempel und so weiter und so fort. So diese Sachen, die unser Herz löchern. So, und da habe ich gefragt, aus was soll dieser Ton, wie mache ich das, dass das zu Ton wird und fest und stabil wird? Und er hat gesagt, das Tonmaterial ist Demut. So, wir sollen unser Herz so bauen, dass ein Fest und Ton ist eigentlich richtig fest. Dass ein Tonkrug wird, der diese Gnade empfangen kann. Und dieser Ton ist Demut, Humility, Gnade Visovichana. Diese Demut wird unser Herz so dicht machen, dass diese Gnade empfangen werden kann. Und Demut heißt, zu sehen, dass wir ewig mit Krishna verbunden sind. Demut heißt nicht zu denken, mein Gott bin ich gefallen. Mein Gott bin ich nutzlos. Sondern wahre Demut heißt, zu verstehen, ich bin ein ewiger Teil von Krishna. Ich bin sein Freund. Ich bin niemand ohne Krishna. Das ist wahre Demut. Ich bin nichts. Bei uns heißt es, ich bin nichts, Tarai Vasmita, ich bin nichts ohne Radhika. Das ist wahre Demut. Nicht denke, oh Gott, ich kann eh nichts. Ich kann nicht nach Diksha fahren. Oft kommen Leute und sagen, hey, kann ich mal den fragen, ob ich Diksha bekomme, ich bin ja gar nicht qualifiziert.
Wer kann das entscheiden? So, das ist der wichtige Punkt. Dieser Demut heißt nicht, dass ich nicht qualifiziert bin, sondern Demut bedeutet, zu verstehen, Krishna, Sharanam, Mama. Krishna ist meine einzige Zuflucht. Das bedeutet Demut. So, das bedeutet dieses Kevala Bhagavad sagt man, das ist die Gnade. Nur dann, mit so einem Herz, können wir die Gnade von Guru aufnehmen und dann, Krishna fragt die Hoya, den Ozean der materiellen Existenz überwinden. Wir sind in der einen Strophe schon so reich und so tiefgehend. Zweite Strophe. Das heißt auch noch, genau, sehr schön. Die Gnade vom Guru hilft uns auch, unsere schlechten Eigenschaften zu überwinden. Im Bhagavatam gibt es einen Vers, der heißt, es gibt verschiedene schlechte Eigenschaften. Und im Bhagavatam heißt es, dass man jede schlechte Eigenschaft dagegen leben kann. Zum Beispiel heißt es, man kann zum Beispiel verstehen, das Übel von Geld. Ne, du musst jetzt anders schauen. Also jede schlechte Eigenschaft, zum Beispiel Gier. Genau, Gier kann man entgegenwirken, das Übel des Geldes verstehen. Zorn kann man bekämpfen, wenn man Compassion, Empathie ausübt. Dann wird, wenn man empathisch ist, wird man weniger zornig. Und so kann man jeder schlechte Eigenschaft entgegenwirken, indem ich Tätigkeiten mache, die diese Eigenschaft niederleiten. Und das heißt im Bhagavatam, all diese schlechten Eigenschaften müsste ich praktisch durch verschiedene Tätigkeiten bekämpfen. Aber indem ich Srila Gurudev annehme und im Herzen liebe, geht alles auf einmal weg. Das ist auch noch diese Gnade des Gurudevs, der uns praktisch alle schlechten Eigenschaften behindert, ohne externe Bemühungen. Der zweite Vers, Guru Mukha Padma Vakya, Chitete Koriyo Aikya, Chikuru Mukha Padma Vakya, Viti Koriya Mohashakya, Ana Koriya Mane Asa, Chikuru Charane Rati, Ese Utamagati, Ye Prasade Kura Sarva Asa. Die Worte, die aus dem Munde von Srila Gurudevs Munde strömen, geben dem Herz die beste Kraft, Krishna zu erreichen. Gehe nichts anderem hinterher, begehre nichts anderes. Anziehung zu den Lotusfüßen von Srila Gurudev ist das höchste Ziel. Und durch seine Gnade werden alle die Wünsche erfüllt. Guru Mukha Padma Vakya. Viele sagen, ja, nicht alles, was Gurudev sagt, muss ich einstellen. Das ist falsch. Sondern alle Worte, die Gurudev auch ganz speziell zu mir sagt, der spätere Meister, sind sehr ernst zu nehmen. Weil er sieht, was gut für dich ist und sieht, was nicht gut für dich ist. Aber wenn du manchmal denkst, oh je. Das Beispiel gemacht, weißt du, von der wo wir in Amerika gefahren sind und Gurudev gesagt, wir fahren jetzt zum Starbucks-Café. Wir fahren. Ich denke, oh mein Gott, Gurudev, wir finden das nicht im Laden. Er hat gesagt, da ist ein Starbucks-Café, 100 Euro, halbe Stunde, dreiviertel Stunde, 10, 12 Kreuzungen überfahren. Und dann haben wir gesagt, warte mal, rechts auf dem Boot Starbucks. Stockdunkel. Der hat sich, wir können uns wirklich nicht erklären, das ist immer richtig groß, der George. Aber das ist ja der Punkt, wenn du zweifelst an den Worten von Gurudev, das ist nur ein simples Beispiel, dann kommst du schon ins Küchen. Ich bin nicht wo wir in der Sprache, ich bin nichts, also wurde gesprochen, ich sage dann, was mein Geist ist dann schon immer, wo der, oh je, das ist einfach ein Spazierfahrt, oder ich glaube, du hast es halt vergessen, so, voll kritisch, ne, das sieht man am Leben nicht, ja, dumm, aber es kommt, so. Das ist ganz wichtig, dass wir verstehen, dass alles, was Gurudev sagt, hat Gewicht, ne? Guru Mukha, Padma Vakya. Es gibt ja auch Situationen, wo er was sagt und nicht testen. Auch dann hätte es mal das Gewicht. Ich kann dir als Beispiel sagen, als ich in Amerika war, das
war wenn jemand in Amerika war, das wäre so ein Glaube, viele Weisen Glaube, da ging es darum, kam der Hurricane. Wie viel war es jetzt? 10 von 6. 10 von 6. Na, aber 3. Das ist aber echt eine gute Geschichte. So, ganz kurz. Es ging um diesen Hurricane. Den New York erreichen soll. Das war vor 2 Jahren. Das war vor 2 Jahren. Weiß ich nicht, ist schon wurscht. Und jedenfalls ging es halt darum, wir hatten halt echt noch Programme in New York. Am Sonntag und am Samstag, das hieß am Freitag, Samstag ballert dieser Hurricane in New York gut rein. Später war es ja nur ein tropischer Sturm. Aber ich muss ehrlich sagen, wenn du gerade in New York bist und es kommt so ab an die Meldungen, dann habe ich halt wirklich gedacht, der Fahrer hat eine Gruppe, der freut mich, hat jetzt den Weg zu sterben. Ich war völlig abgedacht, ich bin ehrlich so. Es war wirklich so, ich wollte wieder rein. Ich hatte keinen Bock, jetzt in Amerika zu sterben. Ihr lacht, da kam Horrormeldung. Also, New York ist umgeben von Teil Wasser, hallo? Also, so, und dann war die Tagessituation, da hat man eine Lecture irgendwo am Computer auf FIS, da habe ich egal erzählen, was für Lichteinflüsse und Gottesdienst. Na, auf jeden Fall sind wir gesessen, wurde die Lecture, bla bla, und dann kommen 5 bis 10 Leute kommen dann und sagen, ja, es kommt doch, man könnte doch nach New Jersey fahren, da kommt kein Hurricane dahin. Der nächste sagt doch, man müsse die Tour mal absagen, da kann man nicht hinfahren, hin und her. Die, wo mich kennen, wissen das, irgendwann ist halt, ich kann auch sagen, nein, das ist halt Ende drin, und dann irgendwann kommt der nächste und sagt, ja, kann man gewinnen, wie sieht es jetzt aus, jemand sind in der Show für Samstag, und ich war schon, ich mag nicht und so, ne? Und in dem Moment, wie du jetzt sagst, in dem Moment, als ich am wütendsten war, was sagt Goliath? Tarun Govinda, what is the plan? Da habe ich halt einen falschen Punkt gewählt, um zu sagen, ich weiß, ne? Bin zu ihm gegangen und gesagt, ich bin so wütend, ich kann jetzt nicht mit der reden und bin einfach raus. Hast du raus, die haben gerade gestern Gute für jemanden, dass man bei ihm geschwängert ist und so, dann haben müssen. Und dann, aber es bleibt wenig unter uns, ne? Egal, dann ist er auf jeden Fall raus, dann ist er rausgekommen. Und hat dann so schnell gemacht, das kannst du dir nicht vorstellen. Was? Ich führe es jetzt nicht ins Detail aus. Was er sagte, er war halt extrem wütend, weil er hat halt diese Wut in mir gespürt. Und er hat mehr oder minder auch gemerkt, ich war auch ein bisschen auf ihn wütend, ehrlich gesagt, weil er nicht wirklich, weil ich entscheiden wollte jetzt unbedingt, wo man hingeht. Er hat gesagt, halt meine Hand wieder. Und mein Ego hat gesagt, ich will es auch nicht entscheiden. Ich war halt extrem wütend. Vielleicht so viel auf Überleben, aber auch so viel auf die Gesamtsituation. Und er hat die Wut gespürt. Ne? Und ich war so, ich war nicht mehr mit dir zum nächsten Programm. Ich fliege, wenn du willst und so. Ja. Und dann bin ich halt jetzt, ich war fertig mit alles. Ich habe meinen Schalter genommen, habe über mich gemacht, ich wollte niemand mehr reden. Ich wollte reinfliegen, so habe ich gedacht, oh man, so viel von meinem Vater noch nie. Und so. Aber dann habe ich gemerkt, was du sagst. Das sind einfach diese Sachen, diese Texte, wo kommen, wo Gott was Krasses zu dir sagt, wo du aber trotzdem nichts desto weniger Gleiches Gewicht geben musst. Das ist nur Mukha, ja. Dieses Chitit Koriyo Ankya, was macht es aber dann? Im nächsten Vers kommt es. Lidi Kori, im Herz ändert sich daraus. Das heißt nicht, dass es nur ein von dem gibt, aber durch dieses Ernstnehmen der Worte von Shri Gurudev reinigt sich das Herz. In dem Fall extrem. Und in allen anderen Fällen kann er auch blissvoll sein. Weißt du, da gibt ja manchmal so Gurudev gibt auch Lob raus, nicht nur einmal, alle Gurudevs geben Lob. So, alles was Gurudev sagt, alles, positiv, negativ, reinigt eines. Ist gut für dein Herz und gibt deinem Herz genügend Stärke. Chikuru Charami Rati, Eisai Uttamagati. Yeprasade, Guru Sarvasa. Das heißt in den Schriften, wenn man Gurudev zufriedenstellt, ist Krishna zufrieden. Stellt man Gurudev nicht zufrieden, ist Krishna niemals zufrieden. So, Krishna liebt es, wenn man seine Devotees zufriedenstellt. Alle voran natürlich Gurudev. So, wenn man Gurudev zufriedenstellt, Eisai Uttamagati, ist das höchste Ziel des Lebens. Weil er uns dann
das gibt, was er von seinem Guru bekommen hat, was er von seinem Guru bekommen hat, und es geht bis zu Krishna zurück. Und je nachdem, in welcher Linie du bist, ist das dieses Ziel, dieses Prema. Reine Gottesliebe. Und das ist dann möglich, wenn du eben dieses Ziel vor Augen hast. Ye prasade pure, sarva acha, all your desires are fulfilled. Dann kommt der dritte, und schnell durchlaufen jetzt ein bisschen. Ganz kurz. Chakotana diloye, chanme chanme pravase, divya gyan, rite prabhashita. Prema bhakti yamuhoite, avidaminasya, vedikaya, yahara charita. Chakotana diloye, derjenige, der meine Augen öffnet, ist mein Herr, Geburt für Geburt. Er offenbart mir göttliche Weisheit in meinem Herzen. Aus ihm heraus strömen liebende, ekstatische Hingabe. Und er zerstört alle Unwissenheit. Und dieser Punkt wird in dem Leben höchst glorifiziert. Chakotana diloye. Das kommt wieder dieses Opening of the Eyes. Srila Gurudev gibt dir keine neue coole Brille, sondern Srila Gurudev öffnet deine Augen, damit du die spirituelle Wahrheit sehen kannst. Chetodharpana Marjan. Der Spiegel des Herrn Gurudev reinigt durch die Anweisung, die er dir gibt, den Bhakti, den Herzspiegel. Und du siehst dich dann von Angesicht zu Angesicht. Warum? Du siehst deine ewige spirituelle Form. Das ist das höchste Ziel. Chakotana, deine Augen gehen auf. Die Esoterik sagen irgendwo hier. Bei uns Bhaktis heißt es, dass die Augen gesalbt werden müssen mit Liebe. Brahma Samhita kennen wir auch nicht, aber Brahma singt, dass die Augen sollen gesalbt sein mit Liebe. Chanme Chanme Prabhupada. Srila Gurudev wird dich verleben begleiten. Heißt es, Srila Sadhguru kommt nächstes Jahr nochmal zu mir? Nein. Kann sein, aber eigentlich wird es so sein, dass jemand kommt, der exakt oder fast exakt diese Gemütsstimmung vertritt. Wenn Gurudev ins ewige Spiel zurückgeht und du nicht, wird Krishna dafür sorgen, dass wiederum eine ähnliche Figur kommt, die ähnliche Bedürfnisse in dir deckt, wie Sadhguru. Oder er hat Bodhisattva, er ist jemand, der sagt, wenn er stirbt, ich komme nochmal. Schwierig, wenn das nicht so sein, denke ich mal. Aber das ist auch nicht. So, dieses Chanme Prabhupada heißt nicht, dass der nächste wieder Sadhguru anstreift, in Dol oder in Schweiber, sondern jemand, der diese Gemütsstimmung nachfolgt. Und wenn du jetzt schon, Gopi Chanavaba, wenn das dein Krishna ist, wird im nächsten Leben, wenn du es nicht in diesem Leben schaffst, jemand kommen, der dich bei der Hand nimmt, in der gleichen Gemütsstimmung. Darauf kann ich mich verlassen. 100%. Krishna sagt Ihnen, guck mal, Krishna sagt in der Gita, definitiv, Krishna sagt in der Gita, wo du aufhörst, fängst du im nächsten Leben an. Kannst du so 12%, fängst du bei 13 an. Okay? So wurde er selber gesagt, im letzten Leben hat er viel gemacht, hat aber auch Wolle, dass er eine reiche Familie so. Das war's. Prema Bhaktiya heute, eine Divya Gyan Rite Prokashito. Was ist Divya Gyan? Göttliches Wissen wird in deinem Herz offenbart. Und dieses göttliche Wissen besteht final darin, zu verstehen, wer du wirklich bist. Und was ist deine wahre Beziehung zu Krishna? Das ist göttliches Wissen. Nicht alle Brahmakandas, alle Universen checken und alle Krishna-Formen, Shankar-Shan, alle Buddha, ich habe jetzt eh nicht, habe noch nie kapiert, Gabel hat Bescheid, Schiller hat Bescheid, keiner hat Bescheid, ich bin super zu diesem, wow, okay, ne? Aber das bringt dich nicht wirklich nach dem Leben. Sondern das wirkliche göttliche Wissen ist, wer bin ich, was ist meine Beziehung zu Krishna? Das ist das wichtige Wissen. Divya Gyan, Rite Prokashito, warum wird wiederum das Herz verwendet? Weil das Herz das Sitz der Seele ist. Da steht in Mana Prokashito. Es wird in dem Geist offenbart. Srila Gurudev hat mal gesagt, wie ist Intellekt? Intellekt hat die Bhakti keine Chance. Bis zu einem gewissen Punkt. Aber wahres Divya Gyan, Rite Prokashito bedeutet, wer ich bin. Und was ist meine Beziehung zu Krishna? Prema Bhakti Yanam Vaiti Avidyavinasya. Prema Bhakti steigt in deinem Herzen auf, proportional verschwindet Unwissenheit. Wirklich so, steht im Augen Andrea Kalamini. Je mehr du Gottes Liebe in dir trägst, desto mehr verschwindet Unwissenheit.
Aditya Vinasayate. Vedika Maharashrido, alle vedischen Schriften proklamieren und glorifizieren dieser gnadenvolle Grund. Dann der Schluss, dann sind wir durch. Sri Guru Karuna Sindhu, das erfahrt jeder, der hier jetzt auf dem Feststuhl ist, was das heißt, Karuna Sindhu. Sri Guru hat nicht müde wie sonst was, sitzt aber trotzdem im Runde und gibt Darstand für 50 Leute um ihn rum. Karuna Sindhu bedeutet, Sri Guru ist ein Ozean der Barmherzigkeit. Ataman Janana Bandhu, Friend of the Fallen, er ist der Freund aller Gefangenen. Bevor ich schon darüber ist, auf ein paar wenig geblickt, was das heißt. Freund aller Gefangenen. Jetzt mal, da war keine Freundschaft da. Ein wahrer Gurudev freundet sich mit dir an, durch die Liebe, die er in sich trägt. Das ist Atama Janara Bandhu, Freund. Ein ganz wichtiges Element. Diese Freundschaft in Leben, jeder von uns mag Freundschaft und Liebe. Und wenn Gurudev das sieht, ein wahres Sadguru sieht deine Bedürfnisse. Er sieht du brauchst väterliche Liebe, du brauchst mütterliche Liebe, du brauchst mütterliche Liebe, bum, bum, bum. So, der sieht Gurudev, das ist diese Freundschaft. Lokana, Lokara Jivan. Shila Gurudev ist das Leben meines Lebens. Hier heißt auch Lokana, Lokara Jivan. Der Gurudev von Navatam, das Thakur hieß auch Lokana. Also ist indirekt auch ein Gebet an seinen eigenen Gurudev. Mein Gurudev ist die Seele meines Lebens. Aber wenn du Lokana, Herr des Universums und Herr der Welt, Gurudev ist der Herr meines Lebens. Haha, Prabhu Koloya. Oh, sei gnadenvoll zu mir und gib mir den Schatten deiner Lotusfüße. Haha, Prabhu Koloya. Das ist die Haltung, dass wir immer in dieser Haltung sind. Und dafür brauchen wir dieses feste Herz, dieses dichte Herz, diese Haltung. Haha, Prabhu Koloya. Wie oft haben wir das? Deo Kurumoni Padajaya. Gib mir Gnade, gib mir Barmherzigkeit. Shri Krishna Chaitanya Prabhu, Doya Kurumore. Dieses Doya, diese Gnade, dass die in unser Herz fließen kann. Müssen wir ein reines Herz haben. Haha, Prabhu Koloya. Deho Mori Padajaya. Deho Mori Padajaya. Was bedeutet das? Schutz oder Zuflucht im Schatten seiner Lotusfüßen. Schatten, aus dem Grund, weil die materielle Existenz uns verbrennt. Und die Lotusfüße von Gurudev sind wie Schirm, der uns schützt vor der brennenden Sonne. Deshalb der Schatten der Füße von Sri Guru. Epeyasha Gushu Tribhuvana. Ich wünsche mir, sagt Navatam Das Thakur, dass alle Epeyasha Gushu Tribhuvana, obere Erde, mittlere Erde, untere Erde, alle Planeten sollen endlich kapieren, wie wichtig die Gurudev ist und die Eigenschaften qualifizieren. Also für mich war das eines der wichtigsten Lieder. Und man kann auch mal versuchen, einfach darüber mal zu meditieren. Wenn du sitzt und Hare Krishna, singst erst die erste Strophe. Und dann nimmst du die Beats und dann chant Hare Krishna. Und meditierst mal während dem Chanten über diese Bedeutung. Und dann wird der heilige Name und das Gelesene sich verbinden und dann entsteht die Verwirklichung. Sonst denkt der Geist schon nur an irgendwelche anderen Schrott. Oft machen die Mahachan, dass du sollst was lesen. Bestenfalls natürlich Pastimes, das Spiele von Mahachan. Das ist dann bloß muss halt auf der Ebene sein, um die Wertschätzung dafür zu tragen. Aber beginnend, wenn du wirklich mal Zeit hast, meditiere mal über diese Verse und chant das. Das ist super ertragreich. Man kommt da wirklich tief rein. What's the time? Mach rechts gleich. Jai Gurudev, Jai Shri Radharani Ki Jai. Ich würde sagen, morgen und übermorgen gehen wir noch ein bisschen weiter. Gehen wir Gauranga, Nitai und dann Radha. Jai. Vielen Dank.